liebe Freunde eines guten Abenteuers. Ich habe heute was ganz Spannendes vor. Und zwar möchte ich heute meinen Rechner umbauen und ein wenig aufstocken mit coolen neuen Dingen, die ihn viel schneller und viel besser machen. Und das Herzstück des Ganzen und der Grund, warum ich das überhaupt mache, ist dieses wunderbare Teil, der Ryzen 7. Mit dem möchte ich nämlich ganz viel rendern und möchte, ja, auf jeden Fall coole Videoprojekte umsetzen, weil mein jetziger Prozessor ein bisschen alt ist, auch von AMD, aber ein bisschen zu alt. Und dementsprechend, weil das eben auch alles schon 5 Jahre alt ist, muss ich halt auch den ganzen anderen Schismus drumherum ändern. Und zwar, eine Sekunde. Muss ich jetzt auch noch natürlich das Mainboard austauschen, ist ja klar. Deswegen habe ich mir hier einmal das AMD Motherboard von MSI geholt. AMD Chipsatz B450A Pro heißt das ganze Ding und ist besonders gut geeignet für die AMD Ryzen Serie. Ich bin gespannt, was es kann. Und weil natürlich auch der Sockel veraltet ist und ich mir jetzt ja auch deswegen ein komplett neues Motherboard kaufen musste, musste ich mir natürlich auch einen neuen Kühler für meine CPU kaufen. Das ist einmal hier der Alpenföhn Brocken Eco, weil wir umweltbewusst unterwegs sind. Ist ja klar, ne? So, und dann habe ich hier natürlich auch noch Arbeitsspeicher, der neu muss, weil der alte Sockel ist nämlich DDR3 und jetzt habe ich DDR4 und der ganze Kram kann auch mal ein bisschen schneller. Vorher hatte ich nämlich nur 8 GB Arbeitsspeicher, was mir gar nicht bewusst war. Ich dachte, ich hätte 16, aber kein Wunder, dass das Ding mir dauernd abschmiert beim Rendern. Und deswegen habe ich mir jetzt einmal diesen Arbeitsspeicher geholt. 32 GB, 2400 MHz hat das schöne Teil und ja, auf jeden Fall besser als vorher. Schlechter geht auch nicht. Ja, ich würde sagen, das war es auch erstmal soweit und dann könnt ihr mir jetzt dabei zugucken, wie ich meinen Rechner umbaue und das Ganze wird natürlich im Zeitraffer passieren, weil sonst werdet ihr verrückt. Ich vielleicht auch, das sehen wir noch. Also ich habe meine Klappe schon aufgemacht, meine Grafikkarte habe ich schon entnommen, bevor mir eingefallen ist, dass ich das Ganze ja filmen wollte. Deswegen habe ich hier meine wunderbare AMD Grafikkarte RX 850, für alle, die es interessiert. Damit hätte ich dann auch einen kompletten AMD-Satz in meinem Rechner. Wunderbar, passe alles zusammen, hoffentlich. Sehen wir dann. Ja, dann würde ich sagen, mir viel Spaß, euch viel Spaß und bis zum fertigen Rechner.
Ja, liebe Freunde dieses kleinen wilden Abenteuers. Es ist geschafft, mein PC läuft. Ich muss gleich erstmal den Bildschirm anmachen und gucken, ob alles läuft, aber zumindest sieht es ja schon mal gut aus. Alles leuchtet, alles blinkt. Der Jumper ist anscheinend, also für den An-Knopf ist anscheinend richtig verlegt und dementsprechend, ja, funktioniert alles erstmal. Ich halte euch auf jeden Fall auf dem Laufenden. Das Ganze hat auch übrigens nur 2,5 Stunden gedauert. Also so schnell war ich dann doch nicht. Aber es war auf jeden Fall ziemlich cool und ich würde es auf jeden Fall wieder machen. Ich freue mich jetzt aber erstmal darüber, dass ich es gerade nicht nochmal machen muss, denn teilweise bin ich echt ein bisschen verzweifelt, was diese blöden Kabel anging. Man will das dann ja auch alles cool verlegen und vor allem auch dann diesen blöden Kühler anbringen für die CPU. Da habe ich ja auch echt gegen angesehen, aber ich muss sagen, letztendlich war es gar nicht so schlimm, wie ich dachte. Ja. Genau, also so viel dazu. Ich freue mich auf jeden Fall, dass ihr zugeschaut habt. Ich hoffe, ihr fandet es irgendwie cool und schaltet auch gerne zu meinen nächsten Videos ein. Ich freue mich auf jeden Fall, wenn ich euch bei meinen Let's Plays einmal sehen würde und wenn ihr mich abonnieren würdet und mir einen Daumen nach oben geben würdet. Das wäre der Hit. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao!